Wo hingen wir auf dem Himmel verspalt? Und zu sehen wir uns wie lange um die Ecke. Hättest du niemals gedacht, dass wir im Wärme gespielt haben? Die Wärme, die Wärme, die Wärme, die Wärme. Die Wärme. Sie ist nicht nur unsere Heimat, sondern auch die Heimat zahlloser anderen Eberwesen. Einige sind groß.